Hallo, Dominik hier und im folgenden Video zeige ich euch, wie ihr im Anmeldefenster die Sprache umstellt. Ihr seht hier, ich habe hier ein deutsches OS X, aber wenn ich mich jetzt abmelde, dann habe ich im Anmeldefenster ein englisches. Das heißt, es ist nicht die Systemeinstellung, die Sprache, wo ich ändern muss, sondern es ist hier an einer anderen Stelle. Wie das geht, das zeige ich euch im folgenden Video. Zunächst öffnet ihr am besten über Spotlight das Terminal und gebt dem Terminal folgenden Befehl ein, den ich auch unten in der Videobeschreibung poste. Dazu benötigt ihr euer Kennwort und könnt jetzt die Sprache festlegen. Ihr seht, 4 ist deutsch, ich wähle deutsch und er hat sie jetzt festgelegt. Dann gehe ich einmal raus aus dem Terminal, melde mich nochmal ab und ihr seht, jetzt ist die Sprache im Anmeldefenster deutsch. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch und Kommentare sind immer willkommen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao! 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 Ciao!